unser Prophet sallallahu alaihi wasallam als ein vorbildlicher Führer. Bevor unser Prophet sallallahu alaihi wasallam mit 40 Jahren zum Propheten ernannt wurde, lebte er in Mekka ein einfaches und natürliches Leben und eiferte in keiner Weise einer führenden oder leitenden Position nach. Nachdem er vom allmächtigen Allah zum Propheten ernannt worden war, führte er naturgemäß die Muslime an, die an ihn glaubten und ihn vertrauten, und versuchte, sie vor verschiedenen Unterdrückungen und Grausamkeiten der mekkanischen Polytheisten zu schützen. Im ersten Akaba-Abkommen, die im 12. Jahr des Prophetentums zwischen ihm und den Menschen aus Medina, die nach Mekka kamen, geschlossen wurde, versprachen sie ihm, dass sie in allen möglichen Schwierigkeiten auf ihn hören und ihm gehorchen werden und ihm in nichts widersprechen werden, was rechtmäßig war. Nach dem zweiten Akaba-Abkommen, das im folgenden Jahr beschlossen wurde, luden die Menschen unseren Propheten in ihre Stadt Medina ein und versprachen, den Propheten zu beschützen, sowie sie ihr eigenes Leben, Eigentum, ihre Familie und ihre Kinder beschützten. Dass der ehrenwerte Prophet nach seiner Auswanderung von Mekka nach Medina die Muhadschir und Ansar zu Brüdern erklärt hat, machte ihn buchstäblich zu einem religiösen und politischen Führer. Nach kurzer Zeit wurde die politische Führung unseres Propheten sallallahu alaihi wasallam mit dem Medina-Abkommen bestätigt, das vorsah, dass die Muslime, die nicht-muslimischen Araber und die Juden in Medina friedlich zusammenleben und dass der ehrenwerte Prophet bei der Lösung der Probleme der Schiedsrichter war. Außer seinem Amt als Prophet war er nun auch das Oberhaupt des islamischen Staates Medina. Mit der Erlaubnis Allahs zum Dschihad im 2. Jahr der Migration kämpfte unser Prophet sallallahu alaihi wasallam gegen die Feinde des Islams, insbesondere gegen die mekkanischen Polytheisten, und diente persönlich als Kommandeur in einigen Kriegen. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam wurde ab seinem Prophetentum der Führer der muslimischen Gemeinschaft in Mekka und das Oberhaupt des islamischen Staates in Medina und der Kommandeur der islamischen Armee und wurde so zum religiösen, politischen und militärischen Führer. Es sollte beachtet werden, dass die grundlegendste Eigenschaft unseres Propheten darin bestand, ein Prophet zu sein, das heißt eine Person zu sein, die Offenbarung von Allah erhält. Alle seine anderen Eigenschaften, außer ein Prophet zu sein, dienten dazu, diese Aufgabe am besten zu erfüllen und den Menschen in verschiedenen Bereichen ein Vorbild zu sein. Die Tatsache, dass der ehrenwerte Prophet auch Familienoberhaupt, Erzieher, Richter, Befehlshaber, Führer und Staatsoberhaupt war, diente diesem grundlegenden Zweck, seine Aufgabe als Prophet bestmöglich nachzukommen. Er leitete das Land nicht als ein König, der zum Propheten ernannt wurde, sondern als ein Diener, der zum Propheten ernannt wurde. Obwohl unser Prophet sallallahu alaihi wasallam bessere Möglichkeiten hatte als die berühmtesten Könige der Welt, vermied er es, selbst in seinem kleinsten Verhalten den Königen zu ähneln, geschweige denn ein König sein zu wollen. Er erlaubte seinen Freunden nicht, ihn wie einen König zu behandeln, und er wollte auch keine luxuriösen Betten, Kleider und Paläste wie Könige. Er war ein vorbildlicher Anführer und mit seiner bescheidenen Persönlichkeit, seiner makellosen Moral und seinem einfachen Leben weit weg von Luxus und Prunk. In den Tagen, als Mekka erobert wurde, kam ein Mann zu unserem Propheten, sallallahu alaihi wasallam. Der Mann zitterte, als er mit unserem Propheten sprach. Der ehrenwerte Prophet sagte zu ihm: Beruhige dich, zittere nicht, ich bin kein König. Ich bin der Sohn einer Frau aus Quraisch, die trockenes Brot aß. Als an einem Tag 2 Konkubinen in Gegenwart Aishas Tambourin spielten und sich amüsierten, war der ehrenwerte Prophet auch da. Die Konkubinen sangen dann: Es gibt einen Propheten unter uns, der weiß, was morgen geschehen wird. Unser Prophet, sallallahu alaihi wasallam, der bis zu diesem Moment die Konkubinen nur beobachtete, griff ein und sagte: Aber sag das nicht, weil nur Allah weiß, was morgen passieren wird. Als der ehrenwerte Prophet zu seinen Freunden kam, wollten sie aufstehen. Unser Prophet aber sagte zu ihnen: Steht nicht auf, wie die Iraner es für ihre Könige machen. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam zog sich so schlicht an und saß so einfach, dass er unter seinen Freunden unprivilegiert war, sodass manchmal diejenigen, die ihn zum ersten Mal besuchten, fragten: Wer von euch ist Mohammed? Zusätzlich zu seiner Bescheidenheit war unser Prophet sallallahu alaihi wasallam ein entschlossener, zielstrebiger und mutiger Führer. Er traf auf unglaubliche Schwierigkeiten, die die Polytheisten verursachten,
um die Ausbreitung des Islams während der Mekka-Zeit zu verhindern. Aber er gab nie auf und gab nicht nach. Ali sagte: Es gibt keine Person, die sich in den Kriegen dem Feind so sehr näherte wie unser Prophet. Wenn immer der Krieg angeheizt wurde und wir bedrängt wurden, suchten wir Schutz bei ihm. Anas sagte: Wann immer wir bedrängt wurden, suchten wir Schutz bei unserem Propheten. Wieder erzählt Anas von einem interessanten Beispiel für den Mut des ehrenwerten Propheten. Eines Nachts wurden die Menschen in Medina von einem Krach aufgeweckt und waren unfähig zu reagieren. Als unser Prophet sallallahu alaihi wasallam hingegen diesen Lärm hörte, der seine Gefährten in Angst versetzte, legte er sein Schwert an, stieg auf sein Reittier und ritt in die Richtung, aus der der Lärm kam. Nachdem er die Lage erkundschaftet hatte, ritt er in die Stadt zurück und sagte den Zurückgebliebenen, dass es nichts gab, wovor sie Angst haben müssen, und beruhigte sie. Obwohl aufgrund der Disziplinlosigkeit einiger muslimischer Soldaten während der Verwirrung in der Uhud-Schlacht 70 Märtyrer fielen, versammelte der ehrenwerte Prophet seine verstreuten Soldaten und verfolgte die Feinde aus Mekka bis zu einem Ort, an dem sie manövrierunfähig wurden. Angesichts dieser Entschlossenheit des ehrenwerten Propheten hatte der Feind nicht den Mut, zurückzukehren. Eine ähnliche Situation wurde in der Schlacht von Hunayn erlebt. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte zu der islamischen Armee, die vom Feind in eine Falle gelockt und verstreut wurde: Geht nicht auseinander und rennt nicht weg. Kommt her, ich bin der Gesandte Allahs. So versammelte er sie um sich herum und erlangte mit einer neuen Taktik einen brillanten Sieg. Ein Gefährte, der diesen Vorfall miterlebt hatte, sagte: Ich bezeuge, dass der Gesandte Allahs nicht einmal einen Schritt zurückgegangen ist. Als sich der Krieg wie ein loderndes Feuer ausbreitete, suchten wir alle Zuflucht in der Nähe des Propheten, sallallahu alaihi wasallam. Wie oben erwähnt, wanderte unser Prophet nach Medina aus und gründete hier den islamischen Staat. Als die Möglichkeit der Ausbreitung des Islams wegen der Reaktion der Polytheisten in Mekka nicht mehr bestand. Der Hauptzweck war es, die göttliche Botschaft des Islams leichter an die Menschen zu übermitteln und die Hindernisse diesbezüglich zu beseitigen. Es war die Etablierung von Ordnung und Frieden in der Welt, die Hingabe an Allah und die Wahrung der Gerechtigkeit durch die Rechtsstaatlichkeit. Zu diesem Zweck und für den Schutz aller rechtlichen und moralischen Werte, die das soziale Leben am Leben erhalten, wurde die Verbreitung des Guten, die Verhinderung des Bösen, die Beratung, Konsultation, die Verwirklichung sozialer Gerechtigkeit, der Aufbau zwischenstaatlicher Beziehungen, Sicherung der Religions- und Gewissensfreiheit, die Autorisierung und Bestimmung von Kompetenzen und Fähigkeiten zu den Grundprinzipien der Verwaltung. Der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam sorgte für Sicherheit und Ordnung bei der von ihm eingerichteten Verwaltung, legte den Grundstein für das Wirtschaftsleben, legte Pläne für Ausbildung und Erziehung vor, ernannte Beamte für die Erhebung und Eintreibung von Zakka, Steuern von nichtmuslimischen Bürgern, Uschur, Armensteuer für landwirtschaftliche Erträge, entsandte Gouverneure für die Zivilverwaltung, ernannte Richter für Rechtsangelegenheiten und Lehrer für die Verbreitung der Wissenschaft und Religion. Er bestimmte kundige Angestellte für schriftlich-amtliche Korrespondenzen und Kommandeure für die Leitung und Verwaltung der Armee. Der ehrenwerte Prophet gab in den Vereinbarungen, die er mit ihnen getroffen hatte, den nichtmuslimischen, insbesondere den Christen von Najran, die Sicherheit auf Leben und Eigentum, Religions- und Gewissensfreiheit. Er legte großen Wert auf Diplomatie und bemühte sich um gute Beziehungen, indem er insbesondere nach dem Hudaybiyah-Friedensabkommen Boten und Briefe an benachbarte Staatsoberhäupter und wichtige Stammesführer sandte. Eines der herrschenden Prinzipien des ehrenwerten Propheten sallallahu alaihi wasallam war es, dass die Angelegenheiten des Volkes schnell und einfach erledigt werden. Deshalb befahl er und gab die Anweisung: Erleichtert es, macht es nicht schwierig, überbringt gute Nachrichten, verbreitet keinen Hass. Ein Bittgebet unseres Propheten bezüglich der Praktiken der Beamten des öffentlichen Dienstes ist in dieser Hinsicht wichtig. O Allah, wer eine Aufgabe der muslimischen Gemeinschaft übernimmt und diesbezüglich Schwierigkeiten bereitet, so bereite auch du ihm Schwierigkeiten. Wer mit Barmherzigkeit handelt und die Angelegenheiten erleichtert, so zeige auch du ihm Barmherzigkeit. Laut unserem Propheten sallallahu alaihi wasallam ist die Führung öffentlicher Angelegenheiten des Volkes eine soziale Verantwortung. Daher müssen Beamte gemäß ihren Aufgaben über das Wissen und die Kompetenz verfügen,
Und diese Verpflichtung Tatsächlich betonte der ehrenwerte Prophet die Wichtigkeit des Prinzips, das im edlen Koran verkündet wird. Siehe, Allah gebietet euch, das euch Anvertraute gut zu behüten, bei öffentlichen Aufgaben anzuwenden. Er warnte diesbezüglich mit den Worten: Wenn das Anvertraute an inkompetenten Personen übergeben wird, so erwarte den nahenden Weltuntergang. Ebenso fand es der Gesandte Allahs, sallallahu alaihi wasallam, nicht angemessen, nach einem öffentlichen Amt zu eifern, denn Leidenschaft könne zu Fehlverhalten, Bestechung, Bevorzugung, Übervorteilung und Vetternwirtschaft führen. Er gab in dieser Angelegenheit folgende Anweisung: Besteht nicht auf ein öffentliches Amt, öffentliche Aufgaben, denn wenn ihr in die Position berufen werdet, auf die ihr besteht, werdet ihr aufgrund eurer Unzulänglichkeit in diesem Amt zur Rechenschaft gezogen. Solltet ihr aber in ein solches Amt bestellt werden, ohne danach gestrebt zu haben, so werdet ihr Hilfe erhalten. Der ehrenwerte Prophet, sallallahu alaihi wasallam, wies jedem seinem Beamten ein Gehalt zu, von dem diese mit ihren Familienmitgliedern leben konnten. Ein Haus, worin sie wohnen konnten, und ein Reittier, womit sie zu ihrem Arbeitsplatz hin- und zurückreiten konnten. Er betrachtete alles, was seine Beamten, außer diese ihnen zugesandten Dinge annahmen, sogar ein Geschenk im Amt, als eine Art Bestechung und bewertete auch das Kleinste aus der Staatskasse, welches ein Beamter für seine persönlichen Belange benutzen konnte, als Verrat und Diebstahl. Die gute Moral des ehrenwerten Propheten, seine Freundlichkeit und Bescheidenheit in seinen menschlichen Beziehungen, seine Ehrlichkeit, Zuverlässigkeit, dass er immer auf der Seite der Gerechtigkeit und Rechenschaft war, seine entschlossene, mutige Haltung und Selbstaufopferung, dass er in guten und schlechten Tagen mit den Menschen zusammenhielt und sich um alle Gesellschaftsschichten kümmerte. Seine Eigenschaften wie Offenheit für Ideen, Großzügigkeit, seine Güte und Toleranz machten ihn zu einem natürlichen und vorbildlichen Führer. Aus diesem Grund glaubten die Gefährten auch an ihn, vertrauten, liebten und respektierten ihn von ganzem Herzen. Während des Hudaybiya-Abkommens kam Urwa Masud als Botschafter der mekkanischen Polytheisten zum ehrenwerten Propheten, sallallahu alaihi wasallam, und führte Gespräche mit ihm. Als Urwa nach Mekka zurückkehrte, erzählte er von seinen Eindrücken bezüglich der Loyalität der Gefährten unseres Propheten ihm gegenüber, mit den folgenden Worten: Bei Gott, ich war bisher Gesandter vieler Könige. Unter ihnen waren die Herrscher von Byzanz, Persien und Abyssinien. Ich habe jedoch noch nie gesehen, dass irgendjemand den Respekt, die Liebe und die Hingabe, die die Freunde Mohammeds ihm entgegenbringen, je einem König entgegengebracht hätte.